Hallo und herzlich willkommen zur 45. Folge von Fräulein Maja empfiehlt. Im Vielkatzenhaushalt kommt auch einmal die Zeit, in der eine geliebte Samtpfote eher über die Regenbogenbrücke geht als der vierbeinige Partner. Was passiert, wenn Herrchen oder Frauchen vor der geliebten Samtpfote das Zeitliche segnen? Trauert die hinterbliebene Katze? Wie kann der Abschied für die Katze einfühlsamer gestaltet werden? Welche Möglichkeiten gibt es? Unser Fan Nefertari801 gab uns die Anregung zu dieser Folge. Falls ihr ebenfalls ein Thema für eine Folge habt, dann schreibt es einfach in die Kommentare und abonniert kostenlos unseren Kanal, um keine Folge mehr zu verpassen. Können Katzen bei Verlust eines geliebten Menschen oder Vierbeiners trauern? Dr. Jair Schiftan aus dem schweizerischen Rapperswil hat oft mit niedergeschlagenen Samtpfoten zu tun. Seine Beobachtungen bestätigen, dass Katzen trauern können. Sie ziehen sich zurück, leiden an Appetitlosigkeit, vermindertem Spieltrieb und zeigen depressive Anzeichen. Sie verhalten sich zunehmend introvertiert und weniger aufgeschlossen und neugierig. An Körperhaltung und Ohrenstellung kann man Trauer erkennen. Dies setzt allerdings voraus, dass man die Katze wirklich gut kennt. Katzen, die nicht wissen, wohin mit ihren Gefühlen, neigen zu Stimmungsschwankungen. Einerseits versuchen sie Kontakt aufzunehmen, andererseits wollen sie dabei nicht angefasst werden. Als Übersprungshandlung kann Katzi sogar die Haare am Unterbauch, den Oberschenkeln oder Pfoten ausreißen, um den Stress zu kompensieren. Muss der pelzige Spielkamerad krankheitsbedingt in der Tierarztpraxis eingeschläfert werden, so können Symptome der Trauer auch erst nach einigen Tagen beim Hinterbliebenen auftreten. Für unser sensibles Haustier ist das plötzliche Verschwinden des Artgenossen nicht nachvollziehbar. Falls der Tierarzt es erlaubt, so kann die tote Katze mitgenommen werden, damit der Vierbeiner die andere Samtpfote noch ein letztes Mal beschnuppern kann. Hierdurch wird der Verlust für Katzi nachvollziehbar und der Spielkamerad wird nicht nächtelang gesucht. Ein ergreifendes Video hierzu haben wir euch verlinkt. Katzen können beim Verlust des geliebten Menschen teilweise noch stärker reagieren als beim Tod des vierbeinigen Spielkameraden. Oft ist mit diesem einschneidenden Ereignis ein Ortswechsel des Stubentigers verbunden. Und alles ist plötzlich anders. Damit Katzi der Umzug leichter fällt, sollten ein paar getragene Sachen des Vorbesitzers mitgenommen werden. Diese vertrauten Gerüche am neuen Schlafplatz oder unter dem neuen Futterplatz sorgen für eine schonende Eingewöhnung. Vertraute Geräusche können ebenfalls unterstützen. Wenn die Schlafzimmertür offen bleibt, so wirken diese Geräusche vertraut und die scheue Fellnase traut sich vielleicht sogar ans Fußende des Bettes. Streicheleinheiten, die von Herzen kommen, sind die beste Medizin. Liebe und Verständnis helfen besonders gut. Wenn die Samtpfote aber keinen Körperkontakt zulässt, so sollte auch das respektiert und akzeptiert werden. Bitte nie gewaltsam streicheln und immer die Ruhe einräumen, die die trauernde Schnuffelschnute braucht. Um den Appetit wieder etwas anzuregen, kann man den Stubentiger ebenfalls unterstützen. Falls der Vierbeiner sich anfassen lässt, aber die Nahrungsaufnahme verweigert, so kann beim Streicheln der intensive Duft von Räucherfisch oder gebratenem Hühnchen die Katze aus der Reserve locken. Einfach diesen Leckerbissen beim Liebkosen neben die Samtpfote stellen. Das ist aber mit Rücksicht auf die Gesundheit nur eine Ausnahme. Um unseren kleinen Schnurriputz aus der Trauer zu holen, kann auch das Jagdspiel eingesetzt werden. Wenn der Lauerjäger hinter einer Schnur herflitzt, ist die Trauer für einen Moment vergessen. Baldrian, Katzenminze, Bierhefe in Flockenform, Fischöl im Futter. All dies kann ebenfalls für Ablenkung von dunklen Gefühlen und für Beruhigung sorgen. Auch Feliway kann in dieser Situation mit dem verströmten Wohlgefühl Abhilfe schaffen. Die Zeit heilt alle Wunden. Diese Weisheit gilt auch für unsere Pelzträger. Gerade Katzen brauchen bis zu einem Jahr, um die Erlebnisse entsprechend zu verarbeiten. Daher sollte aus Rücksicht auch so lange gewartet werden, bis ein neuer Vierbeiner in der Wohnung einzieht. Damit auf das psychische Trauma nicht auch organische Erkrankungen folgen, sollte der Stoffwechsel und die Seele wieder in Einklang gebracht werden. Hier können sowohl Bachblüten als auch homöopathische Produkte unterstützen. Lasst euch hierzu unbedingt von einem fachkundigen Tierheilpraktiker, Tierheilpraktikerin beraten. Verabreicht bitte nicht einfach irgendetwas. Auch mit unsachgemäß ausgewählten Bachblüten und Globuli kann großer Schaden angerichtet werden. PS:
Nicht alle Vierbeiner trauern, wenn der pelzige Partner für immer geht. Manche blühen regelrecht auf, weil plötzlich kein Störenfried mehr da ist. Und das war es auch schon mit dieser Folge von Fräulein Maja empfiehlt. Wir hoffen, euch und Nefertari 801 hat diese Folge gefallen. Wenn ja, dann lasst doch bitte einen Daumen hoch da und teilt uns. Im Rätsel vom letzten Mal suchte Maja das Eichhörnchen. Ihr habt es zielsicher herausbekommen. Wie immer. Aber schafft ihr es auch dieses Mal? Ich kenne einen Peter. Den kennt jeder. Doch gern hat ihn keiner. Was ist das für einer? Wenn ihr die Lösung wisst, dann schreibt sie bitte wie immer in die Kommentare. Genauso wie Anregungen oder Videowünsche. Hat es euch gefallen, dann teilt uns und abonniert kostenlos unseren Kanal und gebt Maja ein auf die Glocke. Bis zum nächsten Mal.